begrüße zurück zu Mass Effect 2. Wir sind auf dem Schiff, wo wir den Shadow Broker suchen sollen. Vorsicht! Diese Kondensatoren entladen angestaute Blitze. Danke für den Hinweis. Shepard, schießen Sie auf die Kondensatoren. Ah, Entschuldigung. Flieg, Miststück! Erledigt. So, da, weiter geht's. Wo müssen wir jetzt hin? Ach, Liara, was ich nicht alles für die mach. Da komm ich mir grad vor wie a Zofe. Alter. Viel Glück bei der Landung. So. Truppen haben angegriffen. Feindliche Truppen sind nur zu zweit, zu dritt. Jetzt hätt ich fast die Jack außen vor gelassen. Vorsicht, sie haben Kampfdrohnen! Dann geht es so einfacher. Hoffe ich halt einmal. Stabsteuerung, wow. So. Hä? So. Ach, Liara. Sie sind unter Kontrolle. Sehr gut. Himmel, Arsch und Zwirn. Warum geht mir diese Missionsreihe so dermaßen auf die Eier? Ich hab einen! Ja, Liara, du müsstest mich nur vorbeilassen, irgendwie, irgendwann einmal. Danke. Find ich ganz liebreizend von dir. Leite Energieversorgung um. Feindliche Truppen haben angegriffen. Feindliche Truppen, es ist nur das Dreimäderlhaus. Oh. Ah, da. Was da oben? Okay, nach unten zu sehen war ganz eindeutig ein Fehler. Ja, da bist du aber selber schuld. Da kann ich dir auch nicht helfen, Liara. Tödliche Gewaltanwendung autorisiert. Schnell, lad auf deine Schilder. Ich tu mir echt schwer. Ja, danke, Liara, dass du mir den Weg versperrst. Trefferereignis. Trefferereignis. Augen abdecken. Leite Energieversorgung um. Achtung, Kollision zu erwarten. Ah Gott, da. Brauch halt ein Medigel. Wo find ich denn eins? Und jetzt haben wir aber erst noch das Reaper-FFS vor uns. Ach, das wird lustig. Ich lach mir jetzt schon en Stiefel. BZW, ich lache mir einen Stiefel. Unglaublich. Es muss Jahrzehnte gedauert haben, das im Geheimen zu bauen. Ich frage mich, was wohl mit den Auftragnehmern passiert ist. Das können wir uns doch denken. Ja, die wurden eliminiert. Warte mal. Navigation ist in diesem Sturm kaum machbar. Wenn die Triebwerke des Schiffs nur einen Moment aussetzen, wenigstens würde der Shadow Broker mit uns untergehen. Sehr tröstlich. Ja, das stimmt. Bewegungsdämpfer. Im Inneren des Schiffs hört man den Sturm vermutlich nicht mal. Wahnsinn. Wieso geht das alles in Videospielen, aber in der Realität net, ha? Naja, für das ist die Menschheit, glaub ich, noch ein bissel zu, naja, zu doof. Wir werden's auch nie schaffen. Naja. Getreu dem Motto, eines ist keines. So, her damit. Da sind wir richtig. Ich bin froh, wenn's wieder ein bissel leiser wird, weil das ist ja wirklich unausstehlich und äußerst unästhetisch. Wir wurden entdeckt. Na, wirklich? Shepard, das bin ich! Ja, was du für die Singularität eingesetzt. Ach Gott, das Level oder die Mission macht mich nervös. Niemand stellt sich mir in den Weg. Guter Schuss. Danke. Wenigstens einer von vielen. Irgendwas von Energiezellen gelesen. Achtung, die Asari. Ja. Ich werf dich wie ein Spielzeug! Feindliche Biotika auf dem Feld. Danke für die Erinnerung. Ich hätt's jetzt net gesehen. Aber die Mission noch, das da mit dem Lappen macht mich nervös, wirklich. Setze Biotik ein. Ja. Schön für die, wirklich. Ich hab so scheiß Waffen mit heut, das ist unsagbar. Da war ich mit die Alten besser beinand. Vorsicht. Sie sind unter Kontrolle. Ein Schläferereignis. Jack, geh mal bitte aus dem Weg, danke. Aufschlag unmittelbare bevorstehend. Ja, schön für die. Ich hoff, du schlagst gut. So. Neue Opfer. Achtung, die Asari. Schon wieder? Ich weiß nicht, was ich für Waffen nehmen soll. Alles scheiße. Augen abdecken. Wo ist die Asari? Wahrscheinlich schon weg, gell? Na. Nein! Ich lauf hinein. Schön gemacht. Danke. Wenigstens einmal was Positives. Ich weiß nicht, was da an der Mission jetzt bis jetzt so positiv ist. Die Autosteuerung war Hölle. Und da mit dem Kraxeln ist auch nicht grad das Wahre. Gleich geht der Spaß los. Das Dumme ist, ich muss wirklich überlegen, wann ich schieß. Warte mal ganz kurz. Sound. Soundeffekt drei ein bissel oba und die Musik drei noch ein bissel oba. Die Dialoge stören mich gar nicht, wenn die lauter sind. Aber mich stört grad ein bissel der Rest von dem ganzen Scheiß. Verstärkung, Kryo, Betäubung, Adrenalin. Vorsicht, Biotik. Kerben. Sie setzen Kampfdrohnen ein. Schon wieder? Das ist langweilig. Sollen sie mir was Neues einfallen lassen. Komm her! Sollst da drauf schießen? Mei. Vorsicht! Achso, da brauch ich wieder Zeit, bis das angeklungen hat. Scheiß. Das ist auch scheiße. Mal wieder die nehmen. Bereit zu helfen. Scheiße. Dieser Blitzableiter ist auf einer Schiene. Sehen Sie einen Schalter? Ja. Brauche Muni. Hast du jetzt die Muni mitgenommen? Ich hoff's für die. Also es gibt Shepherdsches Dosenfutter. Kommen sie da runter? Ja. Nicht mal ein Geländer. Die Männer vom Broker patrouillieren sich ja gern auf der Hülle. Wenigstens ist der Ausblick schön. Aha. Na ja, gut, man kann's so auch sehen. Die Liara, unsere alte Romantikerin. Da! Diese Luke führt direkt zu den Kommunikationssignalen. Na, ich brauch eher das, weil ich glaub, jetzt steht uns noch ein Scheiß bevor. Verschlossen. Moment. Ich habe ein Shunt-Programm zum Umgehen, damit knacke ich das. Wie lange wird das dauern? Ich weiß es nicht, Shepard. Ich bin noch nie in die Basis des Shadow Broker eingebrochen. Zumindest nicht in diese. Oh Mann, oh Mann. Nichts kann mich aufhalten. Sind Sie sicher, dass der Shunt funktioniert? Sowas ist sogar auf Ilium illegal. Garantie war keine drauf. Aber Sie haben ihn doch getestet. Da kommen noch mehr. Sagen Sie mir, dass Sie ihn getestet haben. Keine Zeit zum Reden. Sie hat ihn net getestet, das is eh klar. Liara! Es dauert bestimmt nicht mehr lange. Wissen Sie noch, früher hat man einfach auf alles Universalgel geschmiert. Dieses Sicherheitsupgrade hat viele Leute unglücklich gemacht. Achtung, es kommen noch mehr. Augen abdecken. Komm her! Ach ja. Die Zeit mit Universalgel, gell? Ja. Dieses Stück macht mich fertig. Beeindruckend. Danke. Wenigstens was Positives an dem heutigen Tag. Schiffsbug. Na, wirklich? So gleich Arsch vom Schiff. Schwere Waffen. Ja, war eh gscheiter, gell? Ja, shoot. Viel Glück bei der Landung. Ihre Angriffe sind nicht organisiert. Es wäre effektiver, wenn Sie alle gleichzeitig angreifen würden. Bitte geben Sie den Söldnern keine Tipps. Vorsicht, Blendgranaten! Ach, Liara. Das müsste sie ausbremsen. Ah, du! Sie sind unter Kontrolle. Nein. Flieg, Miststück! Feindliche Drohne! Ja, Shepard, was soll ich denn jetzt tun, ha? Vorsicht, Blendgranaten! Ich lasse sie fliegen. Hab einen! Die nächste Welle scheint größer zu sein. Man muss ihnen nur taktische Unterstützung geben. Dafür müssen wir uns drinnen um weniger kümmern. Träumen Sie weiter, T'Soni. Achtung, die Asari. Ah, du, wo zielst denn hin, Shepard? Augen abdecken. Erstarre. Ich mein, die Dialoge zwischen Shepard und Liara sind saugeil. Ein Highlight. Viel Glück bei der Landung. Hey, bleibst du mal? Da, die Luke ist offen. Ja, eini da, da macht er wieder nervös. Noch mehr von denen? Wie viele Wachen hat der Shadow Broker denn? Hab ich doch gesagt. Stellung halten um jeden Preis. Das hat sich jetzt eher noch an Dings angehört. Na, wie heißen's? Noch an Collector. Wart. Ich kann net einmal speichern, kotzt mich an. Mich tät nur interessieren, ob die KI zu der Stellung wieder her rennt. Oder zu der Position. Guten Flug. Uah. Vorsicht. Danke, Schatz. Ich hasse meine Bewaffnung, die ich da heut dabei hab. Ich muss vorm Vorsicht, Blendgranaten! Ich muss vorm Finale eh noch umbauen alles. Hätt ich schon mal erwähnt, dass ich für die klassische Musik im Hintergrund ein bissel empfänglich bin? Na, immer da. Setze Biotik ein. Brav. Uah. Augen abdecken. Na, wirklich? Da sind. Trampel. Flieg, Miststück! Augen abdecken. Sie sind durch meine Schilde durch. Ja, Shepard, ich hau da gleich rein. Einer ist erledigt. Ich lasse sie fliegen. Da hinten ist er. Viel Glück bei der Landung. Ich liebe meine Mannschaft, ich liebe sie. Jeder hat zu irgendwas einen Kommentar zum Abgeben, das find ich so dermaßen geil. Gibt's da irgendwas? Kann man irgendwo draufdrücken? Was ist das? Nix. Boah, ich kann endlich speichern. Ich habe den Plan des Schiffs runtergeladen. Wir sind unterwegs zum Zellenblock und zu Farron. Alles mit der Ruhe, mein Schatz. Alles mit der Ruhe. Alles mit der Ruhe. Ziele im Raum. Wir müssen net da durch die Tür. Aber. Sie sind unter Kontrolle. Liara, hast du da schon mal reingeschaut? Du kannst doch gern. Ich geb dir gern den Vorrang. Elektrizität eingesetzt. Na komm her. Hast wenigstens einmal a KI, die du brauchen kannst als Begleiter? Ich schaff euch alle! Richtig, richtig. Nur weiter so, Jack. Farron. Da ist der Off. Oder auch Affe. Oh, mein Lieblingsspiel, haben wir schon lange nicht mehr gespielt. Dass ich wenigstens mal irgendwas geschafft hab. So, so. Und die zwei. Farron. Liara? Halt durch. Wir holen dich hier raus. Nein. Farron. Es kam mir gleich zu einfach vor. Dieser Stuhl ist an das Infonetzwerk des Brokers angeschlossen. Sie müssen erst die Energie abdrehen. Wenn Sie mich jetzt rausziehen, kocht mein Gehirn. Weißt du, wo wir die Energie abschalten können? Das wird nicht einfach. Sie müssen zur Operationszentrale. Wozu soll dieser Käfig gut sein? Ich glaube nicht. Das ist ein neuraler Erdungsstab. Die medizinischen Geräte sollen nur dafür sorgen, dass er nicht stirbt. Wir müssen das alles hier beenden. Sagen Sie uns, wo wir hin müssen. Die Operationszentrale ist am Ende der Halle. Sie wissen, dass der Shadow Broker auf Sie wartet, oder? Ich zähle fest darauf. Wir kommen dich holen, Farron. Ich gehe nirgendwo hin. Alle Teams zum Außenposten 10. Oh mein Gott. Sichtkontakt herstellen. Ziele markieren. Jetzt schon wieder markieren. Neue Opfer. Ja, wenn du das so siehst, glaub ich dir das aufs Wort, Mädchen. Erstarre! Feindliche Biotika auf dem Feld. Ja, ich hab schon gemerkt, du Zeck. Nur Scheißwaffen mit. Und ja, ich reg mich über mich selber auf, wenn ich will. Au! War was. Komm her! Wart, der hat was fallen lassen. Ah, wo müssen wir jetzt hin? Das ist so verwirrend. So viele Mannschaftsmitglieder kann ich da gar nicht mehr haben. Na, okay, gut. Wir reden von Mass Effect. Da sind sie. Hab seinen verdammten Schädel weggepustet. Und ich hab drauf Viren gehustet. Ich weiß, mein Schatz, mein zweites. Ich mag die Jack. Das ist ja so richtig, wie sagt man, das ist ja so eine richtig robuste Frau halt. Aiden Trell. Rücksichtslos, sogar für Sie, Commander. Die Bombardierung auf Ilium war nicht gerade subtil. Extrem, aber notwendig. Nein, war es nicht. Und Farrans zweijährige Haft auch nicht. Dr. T'Soni, Ihre Einmischung hat das alles verschuldet. Farran hat mich hintergangen, als er Ihnen Shepards Leiche übergab. Der Drell bezahlt ganz einfach den Preis dafür. Seien Sie klug und lassen Sie Farran mit uns gehen. Sie werden überhaupt nicht gehen. Für jemanden, der kein Rückzugsgebiet mehr hat, sind Sie ganz schön selbstbewusst. Sie reisen mit faszinierenden Gefährten, Doktor. Danke, dass Sie Subjekt Zero mitgebracht haben, T'Soni. Ihre Leiche wird fast so viel einbringen wie die von Shepard. Sie legen an niemanden mehr Hand an. Es ist sinnlos, mich herauszufordern, Asari. Ich kenne alle Ihre Geheimnisse, während Sie im Trüben fischen. Ach ja? Sie sind ein Jaak, eine Spezies ohne Raumfahrt, die auf ihrer Heimatwelt unter Quarantäne gestellt wurde, weil sie die ersten Kontaktteams des Rats massakriert hat. Diese Basis ist älter als die Entdeckung Ihres Planeten. Vermutlich haben Sie den ursprünglichen Shadow Broker vor 60 Jahren getötet und seinen Platz eingenommen. Ich nehme an, ein Trophäenjäger hat Sie von Ihrem Planeten geholt, weil er einen Sklaven wollte. Oder ein Haustier. Na, wie war das? Ach du meine Güte. Ich brauch was Effektiveres. Ja, aber was will ich gegen 200 Kilo Schweinefleisch machen? Setze Biotik ein. Check. Alter! Warum geht das Schweinefleisch jetzt auf mich? Ja, okay, wir sind Shepard. Aber das ist scheißernst. Der Schild ist kinetisch sensitiv. Energie und Projektile prallen ab. Dann machen wir es auf die harte Tour. Drauf jetzt! Feinde im Anmarsch. Wow. Also wenn das 300 Kilo Stück Schweinefleisch nicht immer auf mich geht, das war immer bei weitem leichter. Nur weiß ich so nicht, was ich machen soll. Ich lasse sie fliegen. Ich hab eine Idee, warte einmal, warte einmal. Achso, was kannst du? Ja, das hab ich schon ausprobiert, das ist ja komplett klumpert. Wollen wir das mal probieren? Schilde und synthetische Feinde. Probieren wir das nochmal. Warp-Feld bereit. angreifbar ist. Wenn Sie ihn dazu bringen, den Schild wieder hochzufahren, habe ich eine Idee. Vorsicht! Ich lasse Sie fliegen. Ich mein, ich liebe die Liara, aber die stellt sich das alles immer so einfach vor. Wir haben ihn! Ja, renn, Shepard, du Depp, du! Setze Biotik ein. Kann ich den Scheiß nochmal machen? Singularität eingesetzt. Wir haben ihn! Liara, jetzt! Shadow Broker, hier ist Agent Murad. Wir hatten einen plötzlichen Verbindungsausfall. Bitte Status bestätigen. Agentin Shora erbittet Update. Sind wir noch online? Shadow Broker, ich habe unseren Feed verloren. Wir sind online und erbitten Anweisungen. Hier ist der Shadow Broker. Die Lage ist unter Kontrolle. Wir hatten eine Energiefluktuation während eines Hardware-Upgrades. Die Kommunikation wurde kurzzeitig unterbrochen. Jedenfalls sind wir wieder online. Standardverfahren fortsetzen. Ich will innerhalb eines Solartages einen Statusbericht über alle Operationen. Shadow Broker, out. Bei der Göttin der Ozeane. Du. Wie? Nun, jeder, der ihn je persönlich gesehen hat, ist tot. Also. Bist du der neue Shadow Broker? Es wäre schön, Zugriff auf vertrauenswürdige Informationen zu haben, Broker. Ich bin nicht sicher, ob ich dafür bereit bin, dass Sie mich so nennen. Ich bin bei der ganzen Sache nicht sicher. Aber ich musste es tun. Mit dem Informationsnetzwerk des Shadow Broker kann ich Ihnen... Ich kann... Ich überprüfe dann mal die Energieversorgung. Es ist vorbei. Es ist endlich 2 Jahre lang. Schon in Ordnung. Ich habe 2 Jahre um Sie und Feron getrauert. Nun habe ich Sie beide zurück. Mal sehen, was wir hier haben. Keine Schutzmaßnahmen oder Userbeschränkungen. Als hätte er nie damit gerechnet, dass jemand außer ihm hierher kommt. Und es gehört alles uns. I bin ma für Teil 3 nimmer sicher, ob die Liara mitkommt. Weil sämtliche Entscheidungen, die du jetzt triffst, kommen in Teil 3 zusammen. Was haben wir? Über welche Art von Informationen reden wir hier? Ich bin nicht sicher. Ich muss seine Dateien durchgehen. Kommen Sie später wieder, dann habe ich sicher etwas Nützliches für Sie. Ich wollte lediglich Feron retten. Aber ist es falsch, dass ein Teil von mir das hier will? Mit dem Netzwerk des Shadow Broker kann ich Ihnen helfen. Vielleicht kann ich aus diesem Unternehmen etwas Besseres machen. Seien Sie diesmal keine Fremde. Kommen Sie vorbei, wenn Sie können. Die Tür steht immer offen. Danke, Shepard. Für alles.